Es ist schon wieder Weihnachten, Mann. Irgendwie hab ich jedes Jahr an Weihnachten irgendwas. Ja, das. Und zwar hab ich ein Album zusammengebaut. Rauchersaufen Kegelscheiben. Wupp, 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 wupp. Ja, kurz und knapp zusammengefasst, um ein kleines Schlussstricherl zum ziehen. Ich hab euch eine RAR-Datei, eine ZIP-Datei zusammengebaut. Da sind 20 Nummern drin. 10, die ich relativ für ernsthaft halt. Fünfe, die man wahrscheinlich noch nicht kennt, und alte Lieder, aus denen mal dann die jetzigen geworden sind und wie die mal hätten werden sollen und so. Die fünf alten Headset-Nummern, über die wir nicht mehr reden wollen, aber die einfach mal mit dabei sind. Und ich hab euch ein kleines Booklet zusammengebaut, da sind Beitel drin, da sind alle Texte drin, da ist sämtlicher Scheiß drin. Und Playlists haben wir zusammengebaut. Die ganzen restlichen Sachen, die es nicht gibt oder noch nie auf YouTube gegeben hat, sind jetzt drauf. Leider haben die Ewigkeiten auf meiner Festplatte umeinander gewuselt. Und ich hab's irgendwie nie geschafft, dass ich da Videos dazu mach. Jetzt sind sie einfach so drin. Vielleicht kommen noch mal irgendwann noch Videos. Wer weiß. So, und kurz und knapp, merci für euren Support, was die musikalische, kann man so nennen? Ich weiß nicht. Ist egal. Was das betrifft, hätt's die ersten Leute nicht gegeben, die die damals wirklich beschissenen Sachen schon gut gefunden hätten, hätt ich nicht weitergemacht. Ich hätt keinen Bett nicht gefragt, ich hätt kein Büchs nicht gefragt, ob's Bock hat. Ich hätt die ganzen neuen Leute nicht kennengelernt, wir wären nicht in Österreich gewesen live. Und ja. Folgedessen, ihr findet die Links alle da, nein, verkehrt, da. Diese verfickte, spiegelverkehrte Scheiße, ich kann kotzen, Alter. Auf YouTube, auf Soundcloud, ihr könnt auf Soundcloud die Lieder alle einzeln runterladen. Es gibt eine komplett neue Nummer, die noch gar keiner kennt, das ist „Ja genau“. Und die alten Sachen, die eigentlich für euch wahrscheinlich neu ausschauen, aber für mich alt sind, weil sie schon seit Ewigkeiten irgendwo umeinander liegen und so super toll finde ich es eigentlich schon gar nicht mehr. Scheißegal, wir haben Platz für Neues geschaffen. If you know what I mean. Und in diesem Sinne, meine Damen und Herren, wünsche ich euch frohe Weihnachten, merci und haut euch rein. Lasst es euch gut gehen. Ich wünsche, es regnet jedem eine PlayStation 4 und eine Xbox vom Himmel und 100.000 Spiele und lasst euch sauber am Arsch lecken. Jawohl, habe die Ehre.